I am singing, I am singing, obwohl ich das nicht kann. I am singing, weil's mir Spaß macht und ich andere ärgern kann. Ich mach Musik, ich mach auch Musik, doch TikTok lässt mich da nicht ran. Dauernd sperren sie meine Beats mit dem Urheberrechtshändchen. Ich kann nicht singen, wie er hört, ich kann nicht singen, doch ich halt mich weit daran. Meine Beats wären deutlich besser, doch TikTok hat da keinen Fun. Wollt ihr sie hören? Wollt ihr meine Beats hören? Geht auf YouTube, da habt ihr sie. Und auch Insta lässt sie veröffentlichen, denn das ist auch Melodie. Im Gegensatz zu meinem Gesinge, dass man sich nicht anhören kann. Denn ich singe laut und schief und das tue ich euch trotzdem an. I am singing, I am singing, schief, weil ich es einfach kann. I am singing, I am singing, laut und schief, weil ich habe so viel Fun. Wem's nicht geht, Fels wippt weiter, denn es gibt andere hier. Die können ganz krass singen, drum schwing dich rüber dahin hier. Bleiben lohnt sich nämlich nicht. Mir geht der Text aus, ihr habt meinen Applaus, dass ihr so lang zugehört habt. Und jetzt wünsche ich euch einen schönen Tag.